Grüezi miteinander, hello. Chat, wie geht's euch? Ich darf auch wieder mal streamen, yeah. Es ist wieder mal Mittwoch. Ich bin jetzt leider nicht mehr jeden Mittwoch da live am Streamen. Aber Chat, schön, sind ihr da. Wie geht's euch? Clou, guten Morgen. Wie geht's dir? So, wir machen noch einiges Siedler. Wahrscheinlich das letzte Mal. Für nächstes Mal muss ich mir dann noch ein neues Spiel finden. Aber ich weiß noch nicht, was. Ich weiß noch nicht, was. Ich weiß, es sind Vorschläge von euch gekommen. Ich würde gerne irgendetwas mal zocken, das so ein bisschen neuer ist und so. Also mal gucken, mal gucken. Finde ich schon noch irgendetwas. Und Massi, grüezi wohl. Schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Ausrufezeichen Lurk und so, wer kennt's nicht? Ein bisschen auf der Schnorre, auch am Basteln nebendran. Was bastelst du, Clou? Erzähl, erzähl. Wait a second. Aha, Super Mario wegen dem Film. Ja, das kann ich mir anschauen. Kann ich mir anschauen, Massi. Der Film, ich freue mich mega auf den Film. Zuerst habe ich so gedacht, als ich gehört habe, es kommt ein Super Mario-Film, habe ich einfach direkt an den uralten Super Mario-Film gedacht, oder? Kennt ihr den noch? Der uralte, der wirklich ganz komisch war. Dann habe ich so an den gedacht, dachte, oh, please no. Und dann habe ich aber den Trailer gesehen und muss sagen, es ist irgendwie schon noch geil. Es ist irgendwie schon noch geil, vor allem als Synchronsprecher, zumindest im Englischen, sehr interessant. Ja, Chris Pratt und Jack Black, sehr geil, sehr geil. Varabundo, grüezi wohl. Schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Ja, Jack Black, ich bin grosser Fan. Ich bin grosser Fan. Das kann ja nur gut werden, oder? Ja, der trashige, der uralte, trashige Film. Irgendwie, er war so schlecht. Er war so schlecht, dass er eben fast wieder gut war. Ich habe den mehrmals gesehen als Kind. Und ich habe dort schon gedacht, what the hell hat das mit Super Mario zu tun? Aber irgendwie ist es noch geil. Es ist auch so, keine Ahnung. Ich müsste den wieder mal schauen. Ich müsste echt wieder mal schauen. Das wäre doch mal etwas. Freut mich, dass es dir gut geht, Varabundo. Ich kann mich nicht beklagen. Ist alles gut, alles chillig. Der neue Mario-Trailer hat mich noch nicht so wirklich überzeugt. Nicht? Ja. Also mich hat er überzeugt, sagen wir es so. Aber ob der Film dann wirklich gut ist, das müssen wir noch herausfinden. Der Trailer ist das eine, der Film ist das andere. Ich finde es immer gut, wenn im Trailer allgemein nicht zu viel verraten wird und nicht zu viel gezeigt wird. Natürlich, bei diesem Genre ist es nochmal ein bisschen etwas anderes, muss man natürlich auch ein bisschen etwas zeigen. Aber die Story kennen wir ja noch nicht, aber geht mal davon aus, dass er Prinzessin muss retten und so, hä? So, noch schnell schauen, was habe ich noch überlesen. Oh, Streamer-Buckle, alles klar, alles klar. Ja, da kann man viel basteln, da kann man viel basteln. Bin ich heute auch schnell ein bisschen dran gewesen, über den Mittag. 9-1, grüezi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Und Arti, hoi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ich erwarte nicht viel, aber ich finde es ziemlich gut gezeichnet. Also ja, animiert in dem Sinn, he? Animiert. Du bist im Malerfieber, Arti. Ja, tell me more. Was malst du an? Malst du Wände an? Malst du, keine Ahnung, Bilder? Ja, da gibt es viel, was man malen kann. Street Fighter Film? Aha, damals hat es auch einen trashigen Street Fighter Film gegeben. Ja. Den habe ich auch geschaut. Ich bin als Kind jetzt nicht wirklich so Fan von diesem Film, aber wer hat dort mitgemacht? Wer hat dort schon wieder mitgemacht? Dort hat aber nicht der Van Damme mitgemacht, oder? Ist das der? Der hat dort mitgemacht, Chat. Ihr wisst das sicher. Doch, ist es. What the hell? Okay, ich glaube, da habe ich ihn nur wegen dem geschaut. Ich bin ein bisschen ein Van Damme-Fan gewesen. Dort, wo er halt noch seine Rolle hatte und ein paar, ja, relativ gute Filme dabei war. Oh nein, Mann, auf welches Game freue ich mich am meisten das Jahr? Ich glaube, das hast du mich schon mal gefragt. Und weißt du, was ich glaube, letztes Mal habe ich gesagt, The Last of Us Part 1. Ich bin mir nicht mehr sicher, was ich dir gesagt habe. Auf welches Game freue ich mich am meisten? Ah, shit, jetzt müsste ich fast wieder so eine Liste von Games haben, die überhaupt rauskommen. Weil ich habe kein einziges im Kopf direkt. Aber es gibt ganz sicher mehrere Spiele. Also, wo ich mich eigentlich schon länger darauf freue, aber ich habe nicht mehr so wirklich Hoffnung, dass das gut wird. Geschweige denn noch das Jahr rauskommt, ist Skull and Bones. Ich glaube, so heisst es. Piratenspiel von Ubisoft, glaube ich. Aber dort habe ich so, wirklich, dort habe ich ein bisschen die Hoffnung verloren. Zelda kommt jetzt neu das Jahr noch raus. Das weiß ich aber. Zelda, ich bin eigentlich schon ein Zelda-Fan, aber ich müsste noch so viele andere Zelda-Games spielen, dass ich mich gar nicht groß beschäftige mit denen, die neu rauskommen. Ich habe ein bisschen gesehen, was neu ist, und ich habe ein bisschen gesehen, dass es Diskussionen gegeben hat, ob das wirklich cool ist und so. I don't know. Ubisoft immer gefährlich. Ja, Ubisoft. Ja, sie haben auch schon Gutes gebracht, gell? Aber ja, es ist so ein bisschen Hit or Miss. Ubisoft ist auch Hit or Miss. Und ich finde, ich habe es eigentlich früher, also es ist ja irgendwie schon, keine Ahnung, wie viele Jahre angekündigt. Ich glaube, das war noch vor Sea of Thieves angekündigt, bevor Sea of Thieves rausgekommen ist. Und dort, wo ich das erste Mal etwas gesehen habe oder gelesen, oder ich weiß nicht, ob ein Trailer gekommen ist oder was, habe ich wirklich gedacht, oh, das wird mega nice. Und dann ist aber Sea of Thieves gekommen. Es ist so, ja, es war so lala für mich. Aber irgendwie hat das so das Piratengenre so ein bisschen befriedigt bei mir. Und seitdem, ich weiß nicht, bin ich nicht mehr so verrückt hyped. Und dann ist es nächstes Mal verschoben worden. Und dann ist der Hype sowieso irgendwie, ich glaube, bei vielen einfach so ein bisschen weggegangen. Auf was freut ihr euch, Chat? Vielleicht sehe ich dann noch einen Titel, wo ich muss sagen, oh, stimmt. Erzählt. Ein Game, das dieses Jahr, oder voraussichtlich dieses Jahr noch erscheinen soll. Was hypet ihr entgegen? Dead Island? Dead Island 2 ist es ja, glaube ich. Ja, auch interessant. Ich bin jetzt nicht der grösste Fan von Dead Island 1. Es hat ja dann noch Dying Light gegeben, wo so ein bisschen aus dem heraus entstanden ist, sage ich mal. Habe ich gespielt, habe ich cool gefunden, aber ich werde es sicher spielen, wenn es rauskommt, sagen wir es so. Aber es ist jetzt nicht etwas, wo ich mich riesig darauf freue. Ich finde vor allem dann, wenn man es Co-op kann spielen, und ich nehme an, das kann man, das ist dann einfach interessant für mich. Dann kann man so, ja, kann man ein bisschen Seich machen mit Kollegen und so, oder? Ich glaube, Nintendo droppt irgendetwas Geiles noch das Jahr. Du spürst es im Urin. Okay. Ja, sind wir gespannt, sind wir gespannt. Guten Tag, Herr T. Hammeren. Ich hoffe, Sie sind fit und knusprig. Barracks, Mann? Ja, bin ich. Herr Barracks, ich kann mich nicht beklagen, alles gut. Wie geht's denn dir, Barracks? Schön, dass du da bist. Hello. So, und ich werde eigentlich nicht haben. Eventuell auch mal Gameplay und so. Das ist der falsche Channel für das. Ja. Und also, da muss ich das Knöpfchen drücken. Für die, die mich nicht kennen: Ich bin der Herr T, he? Herr T, der Troy, und ich streame auf meinem Twitch-Kanal twitch.tv/TroyHammeren jeden Samstag ab 19 Uhr, aktuell mit Hogwarts und viel Gelaber und so. Genau, und ich switche da mal schnell rüber. Zack. Schnell Musik machen von die Siedler. Oh, Musik finde ich immer nice. Musik ist echt nice. Arti, merci. Ja, du hast auch so eins. Du hast auch so eins. Freut mich doch, Barracks, dass es dir gut geht. Nicht joffeln, Mama, ich muss ein bisschen joffeln, weil ich will noch ein bisschen Gameplay machen, ich will mit in der Kampagne noch ein bisschen vorankommen und dann muss ich auch relativ pünktlich dann gehen, an den nächsten Termin dann, also ja. Wir haben schon ein bisschen Zeit, aber nicht ewig. So, Chat, habe ich noch etwas überlesen, noch schnell schauen. Das ist, glaube ich, gut. Sonst auch noch mal schreiben, wenn ich etwas Wichtiges überlesen habe. Was wir noch schnell machen, das nimmt mich jetzt eben Wunder. Ich habe hier irgendwie Ausrüstung bekommen in diesem Spiel. Habe ich irgendwie noch nie angeschaut. Gebäude. Ah, okay. Wait a second. Ah, das finde ich aber noch nice. Das heisst, so Details, wo man sieht, wie zum Beispiel Elari ist jetzt das Volk. He? Die Lockvögel kann man hier umstellen. Ich habe eben vorher noch gesehen, es ist irgendetwas ist dropped. Ja, ich habe da halt Twitch Prime und so, Amazon Prime. Und habe da irgendwie so einen Drop bekommen. Es kann sein, dass das nicht irgendwie standardmäßig ist, sondern dass ich das jetzt irgendwie gedroppt bekommen habe hier. Darum tun wir da einfach da das legendäre Zeug schnell ausrüsten, oder? Maru. Lenz, okay, das ist das Gleiche. Goldener Turm. Ich jetzt anders. Da auch noch. Ist, glaub, gut. Was haben wir da? Grenzsteine. Ich habe natürlich jetzt immer die gewöhnlichen gehabt. Aber da gibt es noch einen. Okay, dann da nehmen wir natürlich das Schwert. Holy moly! Damit wir gerade können den Gegner zeigen. Mit uns ist nicht zu spassen. Ameloni, hi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ich lerne gerade ganz neue Seiten von dir heute kennen, Troy. Sonst hast du ewig Zeit und wir warten aber Stunden, bis das Gameplay anfängt. Ja, das ist auch immer noch so einfach auf meinem Channel. Ja, das gehört zu meinem Content. Nebst meinem Hauptcontent, wo ihr ja wisst, was es ist. Da noch schnell. Das ist natürlich auch nice. Holy moly, ja natürlich. Da alles rein. Königliche Garde für alle Völker. Titel: Der Entdecker, Königlich, neue Siedler. Der Entdecker Troy, ja, das passt mir. Was ist Banner? Ah, ja. Ja, dann haben wir da Marmorfliesen. Übrigens noch einen Booster aktiviert, den ich noch bekommen habe. Den habe ich vorher schnell gemacht. I don't know. Gibt mir mehr XP irgendwie so in die Richtung. Ja. Wir gehen da mal direkt wieder nicht auf Einführung. Wir sind, glaube ich, inzwischen in der Kampagne angekommen, oder? Also, ah da, fortsetzen. Let's go. Jetzt mal den Brack.ch auf der TV schauen und weitermalen. Oh, du hast mir sicher noch geschrieben. Gut, ich habe da keinen Stress, muss nicht pausieren. Du hast mir sicher noch geschrieben, was du am Malen bist. Wände neu streichen. Ach so. Ja, hey, dann viel Erfolg, viel Spaß, ja, beim Weitermalen, Arti. Schickst du noch ein Foto? Kann man das anschauen? Machst du noch irgendwie sonst so ein Kunstwerk auf die Wand? Alles Gute, Ameloni. Bald ist Fantasy Basel, ja, Ameloni, und ich weiß gar nicht, ob ich dort bin. Vielleicht bin ich dort, vielleicht bin ich nicht dort, ich weiß es nicht so recht. Aber du freust dich in dem Fall drauf, das ist doch cool, das ist doch cool. Machst du irgendwie ein Cosplay oder so, Ameloni? Oder gehst du echt in Tennis und so ein bisschen das Zeug anschauen? Gehst du in Tennis, um die Leute zu treffen? Ich würde vor allem wahrscheinlich gehen, wenn ich gehe, zum Leute treffen, andere Streamer treffen, ja, euch treffen, je nachdem. So, wir schauen mal schnell. Okay, wir haben hier unsere Armee. Schnell aufs Eis legen da. Und. Oh, sagen, ist mir gerade noch etwas in den Sinn gekommen. Da noch schnell etwas drücken hier. So. Was Feindkontakt? Was Feindkontakt? Ja, die sind. What? Da? Oh! Hey! Ganz, ganz ruhig, hey! Holy moly! Hast du gerade angefangen da? So. Die Pflicht ruft. Ich gehe mit meinem besten Kollegen zocken. Okay, nice. Sieht man am Freitag jemanden zu Montreux? Was ist ein Montreux? Verdammt. Jetzt wollten sicher sein, aber Troy. What the hell, wieso weißt du das nicht? Ich, nein. Nope. Lasst mich durch. A Polymanga, nee, das nicht. Ich muss mich ausruhen. Ich glaube, ist das so, wie es im Namen schon drin ist? Ist das so Manga und so? Oder ist das auch, ja, vielleicht ist es inzwischen auch alles Mögliche. Aber ja, ist halt nicht so mein Ding. Oder würdest du jetzt sagen, mal, es wäre voll etwas für dich, Troy? Vielleicht kannst du mich überreden. So, schnell, schnell gucken. Haben wir da eigentlich letztes Mal schon angefangen? Ich glaube, wir sind jetzt da neu reingekommen. Ich glaube, wir sind hier reingekommen letztes Mal und dann haben wir direkt aufgehört. Oder habe ich noch etwas gebaut? Ich weiß es nicht. Ah, ich glaube, mal, ich habe noch gebaut. Tatsächlich. Egal. Wo sind da meine Dorfbewohner? Alle am Schlafen. Alle am Schlafen. Also schaut jetzt. Ja, wir gehen jetzt mal hier ein bisschen entdecken. Wir gehen noch nicht sondieren, wir gehen besetzen. Vielleicht macht es Sinn, wenn ich euch noch trenne und ein paar gehen noch ein bisschen hier den Wald aufdecken. So. Grösste Veranstaltung der Schweiz bezüglich Popkultur, Videospiel und Manga, okay. Also nicht nur Manga, ah, darum. Aha, Polymanga. Ja, das wär irgendwie schon noch cool. Du gehst in dem Fall, Barracks. Ja? Ich glaube, ähnlich wie Fantasy Basel, also Manga Cosplay Gaming. Ich schaue mir das mal an. Kann man da so kurzfristig noch reinjoinen? Wobei, das Problem ist eben, am Freitag habe ich schon etwas vor. Jenny, grüezi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Schnell schauen. Jenny, gehen ihr an Polymanga? In Montreux. Was haben wir da Hauptquartier? Ich glaube, wir könnten noch schnell schauen, ob wir etwas Gescheites bauen. Haben wir schon eine Holzfällerhütte? Jagdhütte. Holzfällerhütte. Getreidehof. Haben wir ein Sägewerk? Sehe ich das? Wir haben eins. Das sieht man sogar. Sägewerk. Es macht auch nicht viel Sinn, dass das da unten ist, oder? Ja, also haben wir noch nicht Forsthütte produziert. Aha. Mal schnell schauen. Haben wir das im Tutorial gehabt, was die Forsthütte macht? Aber wir haben eigentlich alles schon ein bisschen. Ich bin am Freitag dort bekommen, aber einen 4-Tagespass für dich, oh Barracks. Ja, was hast du da Connections? Hast du gehackt? Am Arbeiten wie dir auch. Das ist okay. Und selber, hey, Jenny, kann mich nicht beklagen. Alles gemütlich, alles gemütlich. Oh, Steinmine müssen wir noch haben. Also, definitiv nicht. Ich gehe ja kaum 5 Minuten weg von daheim. Auf der Platz auch nicht, so viel ich weiß. Kann sich aber ändern, okay. Ja, ich check es mal ab, aber wie gesagt, dann müsste ich einen anderen Termin verschieben. Mal gucken, mal gucken. So, ihr seid da am Aufdecken, das ist wunderbar. Da oben, da oben. Ja. Ihr zwei, es ist super, was ihr macht, super. Aber dann da lieber das hier direkt aufdecken. Da noch schnell meine Armee überschicken. Wobei, der Gegner ist ja da. He? Ist das der Gegner? Das ist der Gegner. Nein, Armee bleibt da. Wenn der Gegner da hinten ist, dann brauche ich euch da. VIP Staff. Oh, ja, Barracks, holy moly. Auf einem roten Teppich und so, oder? Geil. Pini, hoi! Pini, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Hello. Du Pini. Wo kann ich helfen? Ist heute ein besonderer Tag? Pini, erzähl mal schnell. Habe ich das richtig in Erinnerung? Was ist heute für ein Tag, Pini? Jedem das, was er verdient. Ja, das ist true. Ja. Oh shit. Ich glaube, da hat es Gegner. Armee auf. Ja, sicher. Dann schön vom Besitzer von Polymanga noch ein bisschen Vorträge hören und abberölen. Ja. Ich weiß nicht, was ist denn ein besonderer Tag? Ja, Pini. Also bei mir im Kalender steht, ohne Scheiß, du hast heute Geburtstag. Pini, kannst du das bestätigen? Also vielleicht habe ich es auch falsch im Kalender eingetragen, darum frage ich jetzt lieber noch zuerst. Wir haben ein Gebiet Hat die Pini Geburtstag heute? Oder habe ich das im Kalender falsch eingetragen? Gehen ihr mal metzeln da. Kann ich bestätigen, ja, Pini, dann Happy Birthday! Happy Birthday to you, Pini. Ich weiss gar nicht, soll ich da noch singen auf dem Stream? Auf dem Kanal. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, liebe Pini. Happy Birthday to you. So, ja, nur für dich, nur für dich. Sorry, dass du das haben müssen anhören. Jenny, ist jetzt das an mich gerichtet? Oder an Pini? Stream? Ja, hey. Natürlich, natürlich. Ich bin nur da wegen der Pini, damit ich ihr jetzt noch das können vorsingen konnte. Jetzt tue ich den Stream direkt beenden, hast du das auch erledigt? Alles Gute, Pini, alles Gute. Was hast du noch so vor heute? Ich glaube, es wird noch eben, du streamst ja wahrscheinlich auch noch, oder? Ist da irgendetwas Spezielles noch? Ich muss da schnell gucken. Das ist gut soweit. Ihr könnt schnell sondieren. Sondieren heisst, sie schauen da, was da für Erz rum ist. Hat jetzt das geklappt? Sondieren, habe ich gesagt. Wann? Ich gehe es ruhig. Shit, ich weiß nicht, wie es geht. Wie kann ich das automatisch machen? Hoffentlich sind die Kämpfe bald vorbei. Ziel bestätigen. Darin bin Da ich gehen wir jetzt sondieren. Jetzt brauche ich aber da noch irgendetwas. Ja, 29 Leute sind am Schlafen. Das ist also nicht cool, hä? Das ist nicht cool. Wir gehen jetzt da das Zeug holen. Brauchen die ihren Weg? Nein, ich glaube nicht. Würde ja eins tanzen für die. Aber ich lasse, glaube ich. Sieht's ja niemand. Jetzt habe ich gelesen, für den, aber du meinst für dich. Für dich. Quertutzu, hello. Wie geht's dir, Quertutzu? Schön, dass du da bist. Diese Waren sind hochwertig. So. Haben Sie schon etwas gefunden? Haben Sie noch nichts Wenn gefunden? etwas zu erledigen ist, kümmere Was ist ich denn mich hier drum. los? Was bekommen wir da? Ui, Waffen. Schild. Bogen. Nice. Du hast nichts mehr bekommen? Nein. Und jetzt steht er dort ganz verloren. Hey. Du musst jetzt auch noch ein bisschen sondieren. Er hat auch nichts bekommen. Ich erkunde das Gebiet. Hoffentlich sind die Kämpfe bald vorbei. Er hat sicher noch Geburtstag heute. Gesandten wollten, dass ich hier Und warte. hat nicht einmal etwas bekommen. Pini, hast du schon Geschenke bekommen? Ich sehne mich so nach meiner Familie. Oh nein, du bist krank geworden, aber nein. Hoffentlich nichts Schlimmes. Gute Besserung, gell? Gute Besserung. Rohstoffe gefunden. Was hast du denn? Hoffentlich sind die Kämpfe bald vorbei. Erkältet. Grippe. Ich gehe es ruhig an. Coroni. Also, was haben wir da? Unerschöpflich, ja, ist wunderschön. Gut, dann bauen wir da auch noch ein paar Gebäude an. Eisenmine, hä? Das ist super. Dreimal. Haben wir da noch ein paar Leute, die können helfen? Ja, das sieht gut aus. Ja, verkältet, ja. Ja, ich habe auch wieder im Moment so ein bisschen das Gefühl gehabt, dass ich verkältet bin, aber nur ganz leicht. Husten ist immer doof. Du nimmst ein bisschen Neocitran und so. Quer so. Dann wird auch wieder gut. Gute, schnelle Besserung wünsche ich. Ja. Corona ist doch ein Getränk. Ja, das ist so. Habe ich auch nicht im Kühlschrank, tatsächlich. So. Wir bauen hier mal Minen. Schnell gucken. Das haben wir gemacht. Da wir schnell da hinschauen. Da vielleicht mal so ein Turm oder so, wenn da die Gegner sind. Ich kann jede Last stemmen. Wobei, ich bin mir gar nicht sicher, ob das wirklich Gegner. Sendet Einheiten aus und erkundet die Insel. Ja gut, das könnten wir endlich mal machen, oder? Schicken wir die Armee los. Wenn wir sie trennen. Eins und zwei. Gibt's was zu tun? Gehen ihr mal da und. Oh, okay. Wie viel sind ihr? Gibt's was zu tun? Oh, da sind Grenzsteine. Befehl erhalten. Ja, ich glaube, das Trennen ist nicht die beste Idee. Ich glaube, ich nehme sie gleich wieder zusammen. Dann können wir hier schnell angreifen. Ich weiss aber ehrlich gesagt nicht, ob wir noch zuerst ein bisschen Einheiten ausbilden müssen. Oh, was wir auf jeden Fall auch noch mitmachen, sind schnell Strassen bauen. Hm? Machen wir da schnell so. Diese Waren sind schwer. Ja, why not? So. Gut, gehen wir mal schnell schauen. Ja. Feind in Sicht. Ja, die greifen jetzt an, oder? Ich bin unterwegs. Feind in Sicht. Ich habe da leider keine Türme. Unsere Häuser Das werden heisst, wir belagert. gehen auch rein. Wir werden belagert. Wieder ein bisschen hören. Oh. Und ich schaue jetzt hier das Video. Anscheinend. Geschichte. Story. Hier los. Ich habe gerade etwas erfahren. Hier gibt es Banditen. Und zwar viele. Hier? Ich dachte, das sei geweihter Boden. Das spielt jetzt keine Rolle. Wir müssen uns für die Verteidigung rüsten. Ihre Augen finde ich auch irgendwie so ein bisschen. Schon Keine haben wir Ahnung, neue so ein Feinde? Werden wir Was denn hat nie die in Frieden gehabt? leben? Gut, es sind, glaube ich, alle Augen so ein bisschen so. Sturm kann man kein Dach decken. Pupillen weit geöffnet. Ich werde die Maho informieren, aber sie scheinen vollkommen wehrlos zu sein. Wir müssen einen Ich finde es gemütlich, Mossi. Ich finde Siedler recht gemütlich. Ich werde weiter die Insel erforschen. Kann Und ich nichts werde anfangen, auszusetzen. neue Kundschafter auszubilden. Das habe ich jetzt nur gedacht. Unsere Häuser werden belagert. Das Game vom Ende. Oh, ja, ich weiß gar nicht, wie es heisst, dort, wo ich schnell ein bisschen reingeschaut habe. Wo du den Bug gehabt hast im Tutorial, oder? Hey, was ist da? Hey. Wait a second. Wo ist. Hey, das gibt's nicht, oder? Unsere Häuser werden belagert. Ja, aber, hallo? Woher sind jetzt die gekommen? Das gibt's ja nicht, hey. Ja, kommt doch bitte alle. Ich kann sie halt aufstellen. Da oben müsst ihr verteidigen. Oh no! Schneller! Okay, haben wir da all? Oh mein Gott, das war aber alles so ein bisschen gescriptet, oder? So schnell, wie das gegangen ist. Aber das Gute ist, dass sie da jetzt. Sie haben eine Minen abgerissen, was mir wahrscheinlich ein bisschen Zeit. Oh, shit, was ist passiert? Okay, ist gut. Natürlich. Es hat sich ein bisschen Zeit gekostet, weil sie da hängen geblieben sind. Von dem her vielleicht von Vorteil gewesen. Ja, okay. Dann bauen wir das halt neu auf. Das kann ich nicht. So staubig hier. Erreiche das alte Grad noch. Wieso kann ich jetzt nicht bauen? Ja, das auch nicht. Aua. Ein Splitter. Ein Splitter! Ich brauche eine Pause. Ich gehe mal weiter. Ich glaube, irgendwie muss ich da einfach weitermachen, bevor ich irgendwie wieder bauen kann. I don't know. Schnell. Truppen aufstocken. Ja, das ist eine gute Idee. Machen wir da ein paar von denen? Nein, das ist nicht. Ich will eigentlich nicht. Ingenieur. Das ist das Falsche. Das ist das Gildenhaus. Gut, wir können noch ein paar von denen machen. Drei Stück. Bäckerei. Ja, da können wir, glaube ich, keine Soldaten ausbilden, oder? In der Bäckerei. Ich weiß auch nicht. Aha, wir sind alle weggestorben. Ja, mein Gott. Okay, ja, dann brauche ich wirklich ein paar von denen. Ja, dann tun wir da direkt mal so ein paar machen. Die Gesandten wollten, Jetzt kann ich wieder bauen. Das war der Grund gewesen. Also komm, geh du wieder das Ding aufbauen, bitte. Eisenmine. Und Weg. So. Ihr wartet schon. Aber die City von denen steht immer noch und du hast nichts stationiert in diesem Ecke. Das ist true. Ja. Das ist true. Eigentlich müsste ich zuerst dann. Also, du hast recht, du hast recht. Zuerst mal kümmern wir uns um die da oben. Aber wir versuchen da die Truppen ein bisschen aufzurüsten. Ich brauche definitiv. Ja, Werkzeugschmiede. Ausbildungsgelände, das brauche ich. Ich sollte nach Hause gehen. Die Das bauen wir Familie wartet direkt schon. hier hin. Entschuldigung. Wir bauen noch schnell Rekrutierung abgeschlossen. Türme. Machen wir das da. Ein Bollwerk. Was hast du zu meinem Kommentar gesagt? Ich vermute, dass Big N etwas Cooles. Aha. Aha, du hast das nicht mitbekommen? Ja, also es ist gut möglich, dass Nintendo dort noch etwas bringt. Aber ich ha mich nicht wirklich gross erkundigt, muss ich ehrlich sagen. Blackie, grüezi! Ja, also das Gesicht kenne ich doch von irgendwoher. Ja, Blackie, wer bist denn du? Wer bist denn du überhaupt? Blackie, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Das Marili ist gekommen. Aus einem Trickfilm. Oha. Oha. So. Schnell gucken, was läuft da unten. Das kommt gut. Nice. Jetzt möchte ich schnell. Wo kann ich das können machen? Da. Könnt ihr euch bitte direkt da versammeln. Und dann lasse ich da ein bisschen Dudes raus. Wächter, Krieger, Schützen. Ja, dann da. Da mal so. Diese Waren sind Oh, ah, okay. Haben wir denn überhaupt Waffen? Produzieren wir überhaupt Waffen? Ja, da braucht es natürlich. Werkzeugschmiede. Ja, aber. Bin mir jetzt nicht sicher, ob das da Waffenschmiede. Das tönt besser. Wie kann ich schon wieder drehen? So. Machen wir das. Ich schwöre, das Volk zu schützen. Das sind unsere Familien. Gut, dann haben wir noch auch ein bisschen Waffen, die wir herstellen. Das ist super. Das ist riesig. Aber. Was? Hey, weil es halt family-friendly ist, muss ich es blockiert lassen. Nein, es sind nicht Emotes, es sind nicht Emotes, es ist ein Wort. Es ist ein Wort, das mit M anfängt. Das böse M-Wort. Diese Waren sind schwer. Und der Massi hat geschrieben, gemäss Bloody, also Bloody Honey, ist Blackie ein M-Wort. Vielleicht wisst ihr jetzt, was ich meine. Minecraft. Genau, das böse M-Wort, Minecraft. Ja, jetzt weisst du es, jetzt weisst du es. Stehe bereit. Sind die schon neu rausgekommen? Ja, die sind sogar neu rausgekommen. Ich tue die schnell gruppieren. Nachher gehen wir da mal schnell angreifen. Mal schauen. Unsere Türme stehen. Ihr könntet eigentlich noch mehr bauen. Was ist das schon wieder? Heilungsfokus. He? Es wäre eigentlich noch nice, wenn sich die Leute hier direkt heilen können. Dann mache ich das hier hin. Ah, das heilt auch. Okay, egal. Ah, Schäden reparieren kann sein. Ja, haben wir im Tutorial, glaube ich, gehabt. Ja, wir machen noch mehr, oder? Wir machen noch mehr. Was? Arberal... Was? Arbalest? Schützen. 300 Gold. Ja, habe ich halt nicht. Habe ich halt nicht. Da müsste ich handeln. He? Da müsste ich einen Hafen bauen. Egal, wir machen noch ein paar von denen. Feind in Sicht. Was Feind in Sicht, Mann? Bereit. Ja, kommt schauen. Kommt schauen, was... Nein, ich warte noch schnell, bis der fertig gebaut ist. Dann gehe ich sie schnell anlocken. Wilf! Gibt's das wirklich? Ist jetzt nicht blockiert worden? Ich glaube eher, dass das mit einem D anfängt. Vielleicht mit einem Der. Bereit zum Dienst. Der Wilf. Dieser Schild. Gut, sie kommen raus. Waffen noch mal schnell checken. Was produzieren wir da genau? Das Problem ist Kohle. Die Kohle. Und ich glaube, wir haben allgemein, wir haben ja erst auf Erz. Mein Gott, ich bin da überhaupt noch nicht ready. Was wir nachher machen müssen, ist eine Schmelzhütte. Machen wir direkt da rein. Oh! Ja, okay. Also Schmelzhütte. Kohle. Wo hat's denn hier Kohle? Wenn etwas zu erledigen ist, kümmere ich mich drum. Ich glaube, ich muss noch ein bisschen entdecken. Eine Lieferung. Wer ist am Schlafen? Ist niemand am Schlafen? Niemand am Schlafen? Das ist verrückt. Ich liebe diese Lieferung. Ja, das ist jetzt die Frage. He? Wenn wir da zuerst mal aufräumen. Ich glaube, wir probieren das einfach mal mit diesen Leuten. Ihr steht rum, das habe ich nicht, das sehe ich nicht gern. Wird nicht geschlafen da. Ich könnte endlich mal da runtergehen. Ich habe das Gefühl, da unten ist noch etwas, oder? Oder ist da noch mehr? Es könnte auch mehr sein. Gehen wir mal besetzen. Englisch ist mit F. Ich gehe jetzt die mal anlocken. Mal gucken. Ich rücke aus. Kommt. Ich rücke aus. Greift uns an. Natürlich. So, ja. Sehr gut, sehr gut. Auf Patrouille. Jetzt kommen wir schön mit. Natürlich. Ihr müsst noch laufen. Ihr müsst noch laufen. Lauft! Run! Let's go. Oh, nice. Sie sind halt schön reingehalten. Oh, sie flüchten wieder. Nein, nein, nein. God Watch Time nicht. Ja, was ist denn hier los? Ist der Bot am Schlafen? Der Bot ist am Schlafen wie meine Siedler amix. Natürlich. Ja, okay, gib mir wieder Zeit auch nicht. Ich glaube, sonst würde sie gar noch irgendetwas sagen. Ja, ich glaube, der ist eingeschlafen. He? Ist er denn überhaupt im Chat? Jetzt gehe ich ganz schnell schauen. Oh, ich habe jetzt nicht geschaut. Egal, geht nicht. Alles weh. Aber wenn wir es machen, dann geht's. Hä? Komisch. Oh, jetzt geht's. Jetzt hat jemand eingeschaltet. Merci für. Wow! Aber! Kommen jetzt die an? Eieieiei. Aber. Angreifen. Ja, aber das ist easy, oder? Das ist easy. Ich glaube, ein bisschen Verlust haben wir. Ein bisschen Verlust haben wir leider. Aber easy. Sie haben keine Chance. Sie haben keine Chance. Ich müsste noch Wohnhäuser bauen. Was war das? Wohnhaus? Das mache ich schnell. Zack. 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 Das ist gar nicht schwer. Zack. Zack. Unsere Armee wird angegriffen. Ja. Wow, das hört ja nicht auf. Ey. Komm bitte da. Komm bitte da. Türme greifen da. Eonra, grüezi! Wie geht's? Schön, dass du da bist. Ah, der Bot war offline. Okay. Aber jetzt geht's wieder. He? Alles wieder gut. Ich rücke aus. Ja, ich glaube, sie schicken wirklich nonstop Truppen. Das ist true. Ich bin noch Anno dran, wie ist es Siedler? Ich finde es mega cool. Ich finde es echt gemütlich. Auch wenn es viel Kritik bekommen hat. Ich finde es cool. Jetzt müssen wir da zuerst die Türme kaputt machen. Ich glaube, es gibt die Einheiten, die stark sind gegen Gebäude. Die ich jetzt gerade nicht habe. Könnt ihr bitte da weg? Könnt ihr bitte da weg? Hallo? Okay, sie wollen nicht. Ja, du, okay, du willst auch sterben da. He? Hey. Was ist jetzt passiert? Hat sich das Gebäude gerade aufgekeilt vorher, als ich nicht hingeschaut habe. So, jetzt ist es kaputt. Hilfe da bitte. Feind in Sicht. Ja, meine Armee ist ein bisschen kleiner geworden. Mal schauen, ob das die letzten Türme sind. Kann man so fies sein, alles von den Gegnern zerstören, außer das Dorfzentrum, das dann mit Burgmauern so knapp einbauen, dass sie nichts mehr machen können? Das wäre schon ein bisschen fies. Das wäre schon ein bisschen fies. Vor allem wird wahrscheinlich der Computergegner wird nie aufgeben, oder? Feind in Sicht. Natürlich. Auf Patrouille. Da bin ich mir nie sicher. Das kann ich das nicht einnehmen? Feind in Sicht. Ich mach's jetzt einfach kaputt. Okay. Auf Patrouille. Oh, okay. Feind Ja, in da, Sicht. meinst du, fallen da drauf rein, da? Gut, meine Armee aber wahrscheinlich ja schon. He? Feind in Sicht. Ja, sie fallen halt wirklich drauf rein. Mir tut alles weh. Alles tut's mir weh. Okay, Wir haben ein Gebiet entdeckt. Da haben wir noch ein paar Gescheite, he? Die haben es gecheckt. Wahrscheinlich fallen sie jetzt aber da drauf rein. So, haben sie es nicht? Oder? Ich brauche eine Pause. Ja, okay. Ja, sieht ein bisschen aus wie Age of Empires, schon, gell? Oh shit. Truppen anproduzieren. Ich muss mich ausruhen. Kommen ihr schnell? Ja, okay, greifen schnell an. Machen ihr da mal schnell. Ich tue da unten mal schauen, was ich noch ein paar Truppen anproduziere. Das ist gut. Ich kann leider nur noch jemanden machen. Feind in Sicht. Und nachher habe ich eh von irgendetwas zu wenig, weil ich halt Gebäude nicht gebaut habe. Hey, haben ihr es langsam da? Ja, das wird wahrscheinlich. Wahrscheinlich ist es nicht meine Truppen noch weg, oder? Hey, die anderen, hey. Ja, vielleicht schaffe ich es ganz knapp. Vielleicht schaffe ich es ganz knapp. Oh, da ist ein Turm. Was muss ich kaputt machen? Ja, jetzt. Rekrutierung abgeschlossen. Ich bin verletzt. Man weiß es nicht so genau. Ich glaube, da geht es noch weiter. Aber da werde ich Mühe haben gegen den Turm. Könnt ihr bitte schnell? Ja, macht schnell das Ding da kaputt. Und ihr macht jetzt da noch kaputt. Hey. Ich brauche eine Pause. Das dauert ja ewig. Ich sehe nicht, was das für Gebäude sind. Also gemäss Kampagne muss ich da hin, aber ich bin wahrscheinlich ja auf dem Weg dorthin. Ich muss da durch, jetzt kommen halt mehr Gegner. Wo ist die Druidin? Ich glaube, die kann ich nicht kaputt machen, so wie es aussieht. Ah, mal, da ist es gegangen. Natürlich. Ja, sie schickt halt wirklich immer wieder Truppen. He? Also, ich muss mal schnell schauen. Ich vermisse meine Familie. Ich weiß auch nicht, ob ich da safe bin. Natürlich. Ich muss schnell schauen, dass ich Truppen produzieren kann. Ich muss schnell den Chat lesen. Mach sie platt. Ja, gell, die huren Dummies, Mann. Das sind da Trappen, ja. Und ja, die kann ich auch bauen. Dann greifen die Gegner halt an die Trappen an. Aber die sind mega stabil. Das ist krass. Ich bin angespannt. So, jetzt schaue ich schnell. Ich kann nichts produzieren, weil ich was nicht habe. Ich bin schon wieder voll. Okay. What the hell, aber dann muss ich da oben ja genau einen haben. Ich bin bereit. Noch ein paar Wohnhäuser bauen. Ja, shit. Uncool, Mann, uncool. Wo ist die Druidin? Ja, zieht euch bitte zurück. Gehen wir wieder hier hin, dann wir uns hier sammeln. Schnell eine durchgehen. Kosten sind das Problem. Ah, Kohle. Ja, wir sind auch bei der Kohle hängen geblieben. Das war mal ein Thema. Was ist jetzt da unten? Nix. Ja, doof. Ich frage mich halt auch eben. Wir arbeiten alle zusammen. Was ist denn da für ein Dorf? Kommen wir nicht raus. Die sind auch verschönt, oder? Egal, ihr zwei. Wait a second. Let's go. Da, aufdecken bitte. Besetzen, hier. Da ist 100 Pro Kohle. 100 Pro haben wir hier Kohle. Und dann können wir unsere Armee endlich auf Vordermann bringen. Es ist halt ein bisschen näher am Gegner dran. He? Es ist ein bisschen näher am Gegner dran. Nur ein Kratzer. Ja, ich finde es auch mega nice. Also, grafisch ist es sowieso mega schön gemacht. Ich finde, so den Siedlerstil haben sie gut getroffen. Also, ja. Ich habe auch nichts anderes erwartet, sind wir ehrlich. Oh, das weiss ich gar nicht, Herr Onra. Das weiss ich gar nicht. Ob es auch für Konsolen draussen ist. Vielleicht weiss das jemand. Ja, geht zerstören. Ich schaue mal, bis jetzt habe ich noch Ruhe. Ich möchte aber auch da. Vielleicht könnte ich da schnell ein paar zur Sicherheit nehmen, oder? Schnell sagen, hey. Hey! Es ist hier gefährlich, hä? Ich frage mich jetzt einfach auch, wenn ich hier angreife, ob es dann da gerade alle überschicken. Aber ich glaube, das bringen wir schon hin. Ja, das ist Eleonora tatsächlich. Das ist bei mir eigentlich auch ein Grund, wieso Anno. Oh shit, Wenn etwas zu erledigen ist, kümmere ich mich drum. Darum habe ich Anno nie gezockt. Das ist viel zu komplex für mich. Ja, da. Shit, ich weiß nicht, das überlebe ich nicht. Aber. Ich kann so gut wie alles. Ich tue schnell meine komplette Armee. Ich muss die Augen offen halten. Weil das ist schon noch wichtig, dass wir hier Kohle holen können. Ohne die können wir die Armee nicht aufstocken. Was wollte ich sagen? Das ist ein Grund, wieso ich Anno nicht cool finde. Wobei, ich muss auch ehrlich sagen, ich habe es nie gross gezockt. Vielleicht würde es mich eben schon noch. Vielleicht würde ich es dann eben schon noch cool finden, wenn ich ein bisschen reinkomme. Ist denn Anno auch so gemütlich wie jetzt zum Beispiel Siedler? Ich bin bereit. Wenn etwas zu erledigen. Oder ist man da immer im Stress? Was ist das Ziel? Also, liebe Leute, das hier ist das Ziel. Also ihr könnt in dieser Zeit schön weiter besetzen. He? Ich kann die Bewegung gut gebrauchen. Und ihr greift an. Oh no! Ja, geht wieder, geht wieder, geht weg. Die Pflicht ruft. Ich muss mich ausruhen. Alright, gut. Schnell Feuerwerk, sehr schön. Oh, da kommen sie halt schon wieder, oder? Da kommen sie halt schon wieder. Ich fühle mich nicht so gut. Angespannt. Da haben sie nicht gern gehabt, he? Ich müsste halt da fast auch noch einen Turm bauen. Bauen da einen Turm, bitte. Und du tust jetzt einfach sondieren. Sondieren? Darin bin ich Expertin. Oh, habe ich jetzt den Turm genau auf. Ich habe es halt genau drauf gestellt. Da ist sicher genau Kohle, oder? Kann ich es wieder abbrechen? Ja, nein, lass jetzt sein. Bin aber noch voll am Lernen. Vierter Versuch jetzt. Komm langsam drin. Rohstoffe gefunden. Let's go. Wir haben unsere Kohle. Kohle-Check. Kohlemine. Rohstoffe gefunden. Rohstoffe gefunden. Ja, ich weiss es. Ich weiss es. Shit, jetzt müssen wir da müssen wir aber noch verbinden, oder? Das heisst. Ah, mal, wir haben einen Weg. Alles gut. Stein haben wir auch. Ja, dann machen wir hier direkt auch noch Stein hin. Easy, oder? Ich habe das Gefühl, da kommt noch eine Kohle für. Wahrscheinlich. Ey, jetzt aber. Das ist stressig. Ich habe gemeint, es ist gemütlich da. Der Stress, Mann. So, jetzt brauche ich da noch schnell. Ja, keine Ahnung. Ihr zwei. Ist etwas zu tun? Holt jetzt hier noch die Ware. Ich liebe diese Ich Lieferung. fühle mich nicht so gut. Feind in Sicht. Feind in Sicht. Ja, ihr wollt noch mal ein bisschen provozieren, oder? Dann kommt es schnell, oder? Bis die Meldung kommt, dann gehen sie wieder. Fies. Ich rücke aus. Ich liebe diese Lieferungen. Das ist gar nicht schwer. Irgendwann will ich wieder heim. Das nennt man Tritzen. Ich weiß es gar nicht. Ist möglich. Ist möglich. Ja, ich habe das, glaube ich, auch schon gehört, Arti, tatsächlich. Habt ihr den Lockvogel. Höhlenmeister gesehen? Also, das wäre natürlich cool, wenn ich das direkt hier hinbaue. Ne? Rohstoffe gefunden. Rohstoffe gefunden. Ja. Jetzt kommen sie aber richtig, oder? Nein, du gehst jetzt nicht. Der andere geht echt sterben. Hey. Der andere hat jetzt gedacht, so, ich habe Lust zum Sterben. Ja, ich brauche da definitiv schnell Ich kann jede Last stemmen. noch ein bisschen. Ach, da komme ich einfach auch nicht so draus. Gibt es keine Möglichkeit, dass ich da irgendwie zu den untätigen Dudes komme? Ich liebe diese Lieferung. Wo sind ihr denn? Wo sind ihr am Schlafen? Hey? Ich bin verletzt. Ich weiss, die sind hier am Bauen. Ah, da! Die sind am Bauen. Dann an die Arbeit. Ja komm, du gehst jetzt da noch ein bisschen aufdecken. Was gibt's? Und zwar schnell ein bisschen Ich da. liebe Arbeit. Keine Banditen in Sicht. Ein guter Tag. Kohlemine. Aus dem Ich Weg. fühle mich nicht so gut. Befehl erhalten. Was wollte ich noch mal? Ich möchte hier schnell ein bisschen erweitern, damit wir hier noch einen Turm hinstellen können. Es geht eigentlich nur um das. Und dann haben wir hier Verteidigung und hier noch. Von diesen zwei Seiten sind sie jetzt Feind in ein bisschen Sicht. gekommen. Ja. Ich muss mich ausruhen. Befehl erhalten. Ja, okay, komm, macht einfach. Tut es. Machen wir auch die gleiche Strategie. Oh shit, Mann! Oh no! Oh, das ist nachher nicht gut. Da kommt nicht gut, da kommt nicht gut. Kommt bitte da rüber. Haben wir da schon fertig gebaut? Befehl erhalten. Ja, jetzt sterben wir alle weg. Holy shit. Holy shit. Natürlich. Nein, nicht auf. Kann ich da nicht sagen. Versteckt euch. Oh mein Gott, ich weiß auch nicht, wie es geht. Kommt bitte einfach zum Turm über, Ich bin Mann. verletzt. Das ist nicht so verrückt einfach, oder? Ja, jetzt sind mir wieder haufenweise Leute draufgegangen. Wo war das gewesen? Ja gut. Ah, ich kann schon wieder ein bisschen nachproduzieren. Ich finde halt den Ort nicht. Nein. Habe ich keine. Ich müsste halt noch Werkzeuge haben, oder? Oh shit, ich bin so schlecht, Chat. Ich bin so schlecht. Ja, wir haben halt keine Werkzeugschmiede. Shit, das ist falsch. Ah, ja, kein Platz. Da. Ja, das war doof. Jetzt mal. Wenn wir natürlich kein Werkzeug haben. Rekrutierung abgeschlossen. Doof. Ein Sterbsli, wie du immer anständig Bitte und Danke sagst. Deine Manöckeli. Man muss lieb sein zu denen, sonst schlafen sie noch. Ja, das stimmt. Jetzt, ja gut, die irgendwie ist aber jetzt die Wohnungsnot. Wir haben immer noch volle Bevölkerungszahl. Da bin ich mir irgendwie auch noch nicht so sicher, wie das genau ist. Unsere Armee wird angegriffen. Ja. Ist jetzt langsam gut, hä? Ja, wenigstens kommen wir zu richtigen Ort. Kommen wir bitte noch ein bisschen ab. Die Armee wird angegriffen. Hä? Lieber Chat. Seht ihr meine Armee? Nein, bitte nicht. Jetzt lasst die Leute in Ruhe. Hey. Feind in Sicht. Du, aber da kommt er. Jetzt greift er schon mit den Dorfbewohnern an, oder? Angriff! Was macht ihr? Was macht ihr denn? Feind in Oh, Sicht. holy moly, ich bin so am Verlieren, oder? Ich bin so etwas von am Verlieren. Feind in Sicht. Ja, shit. Das ist halt doof. Ich glaube, im Moment stockt alles. Im Moment stockt doch jetzt alles, oder? Feind in Sicht. Können wir mal von vorne anfangen? Ich glaube, wir müssen noch mal von vorne anfangen. Unsere Armee wird angegriffen. Ich komme gar nicht raus. Wie? Sind das meine Leute? Was macht ihr? Okay. Was steht da noch alles? Oh shit. Ah, da hat es noch ein paar Leute gegeben. Hm? Das bringt mir aber nicht. Ja, eine Zwei-Mann-Armee. Aber ich habe glaube ich, keine Dudes mehr, die können bauen können. Das ist mein Problem. Das ist natürlich mega doof. Wie löse ich jetzt das Problem? Ich habe keine Hersteller, weil ich kein Werkzeug habe. What the fuck? Und ich kann Werkzeuge nur machen, wenn ich da baue. Aber wait, da, die sind am Bauen. Könnt ihr nicht da bauen, bitte? Okay, ich glaube, ich kann das Problem lösen. Das dauert aber wahrscheinlich ewig. Ich weiß jetzt nicht, wieso sie davonlaufen, aber ich glaube, sie holen Material. I don't know. What are you doing, guys? Komme nicht raus. Komme nicht raus. Ist jetzt hier eine Ruhe? Unsere Häuser werden belagert. Oh shit, das ist auch genial. Ich habe gar keinen Weg gebaut. Ja, also lieber Chat, das Gameplay hier bei mir, das ist... Schaut euch da nichts ab. Das ist... Das, was ich hier mache, ist reines, pures Chaos. Noob-Gameplay. Ja, ich weiss, Clou. Ah nein, Quertutzu, sorry. Ich weiss. Aber ich kann nur den hier machen jetzt in dem Moment. Weil das Problem, ich brauche eine Waffe. Und da brauche ich Kohle, das sollte jetzt zum Laufen kommen. Und ich bräuchte noch ein paar Hämmer. Das kommt jetzt auch wieder zum Laufen. Unsere Häuser werden belagert. Ja, Jenny, genau wegen dem mache ich es. Genau wegen dem mache ich es. Ja, der kommt da immer. Wow! Zeig mal. Provozieren. Ich muss mich ausruhen. Aber es ist gut, wenn es hier immer schön reinlaufen, das ist okay für mich. Laufen da schön in die Tür rein. Gut. Muss ich gar nicht zuschauen. Rekrutierung abgeschlossen. Also, unterbrochen. Ist er nicht mit dem Lagerhaus verbunden? Ja, dann verbindet das Zeug doch, um Himmels Gottes Willen. Sie laufen halt auch wieder davon. Das Chaos, das ich da habe. Ich habe, glaube, wirklich irgendwie noch ein paar ganz wenige Dudes. Und zwar die da. Die machen jetzt alles, oder? Hm? Könnt ihr nicht einfach schnell den Weg bauen? Das wäre irgendwie noch cool. Hey, wait a second. Die haben gar nicht fertig gebaut. Nein, jetzt komme ich nicht mehr raus. Nein, da müssen sie bauen. Was haben sie denn da angefangen zu bauen? Ah. Chat. Unsere Häuser werden belagert. Ja, die Wohnhäuser sind voll. Was durch den Teufelskreis läuft. Ja, ich glaube, unser Hauptproblem ist, dass wirklich die drei Dudes, die wir noch haben, die sind völlig überfordert, oder? So, bauen da noch Turm, bauen da noch dieses, bauen da noch Wege. Aber zuerst brauche ich jetzt diesen Weg. Kann ich dir sagen, bau diesen Weg und bau nachher bitte diesen Weg. Und dann baust du, keine Ahnung, da noch einen Weg, den ich noch gar nicht gemacht habe. Also, Wohnhäuser kann ich einfach vorbereiten, sollte kein Problem sein. Was brauche ich dafür? Ja. Da sind sie. Okay. Dann wir da schnell ein paar Rennen bauen. Noch mehr Aufträge. Nein, ich bekomme das auf die Fresse, oder? Hey, jetzt schaut doch nicht zu. Schaut doch nicht einfach zu. Ja, da werde ich halt auch schon wieder angegriffen. Wir sind bereit. Wir graben hier. Wir graben hier. Okay, ihr geht wieder, das ist gut. No Google. Nicht jetzt. Beim Seich. Blaue Flecken. Gut, die kommen von oben. Das ist easy. Also, nochmal schnell schauen. Das läuft jetzt. Nein, das da. Hey, ich drehe durch, ne? Ich kümmere mich darum. Jetzt der andere den Weg nicht gebaut. Was machst denn du? Oh mein Gott. So, jetzt baut er da, jetzt hat er den Weg gemacht. Jetzt ist gut, oder? Kommt es jetzt zum Laufen? Theoretisch schon, ja, sie bringen Material, gut. Also, jetzt, was bist du jetzt am machen, Dude? Jetzt gehst du den Weg bauen, oder richtig? Ah, der ist hier am Weg bauen, das ist auch gut. Du baust mit, okay, das ist in Ordnung. Dann kommt unsere Kohle endlich. Wir haben wieder Werkzeug. Gleich. Oh ja, das läuft. Und dann können wir wieder ein bisschen Mannschaft bauen. Da. Und dann können wir... Ja, jetzt halt einfach da die eine Schütze. Können wir hier ein bisschen... Ah, das ist natürlich das andere. He? Der Stress, den wir hier haben. Ah, das ist halt auch nicht verbunden. Chat, ich habe das so nicht im Griff. Ich muss schnell einen Überblick haben. Waffen schmieden. Das ist halt das andere Problem. Wir machen aktuell... Aha, ja, es werden mehr Waren benötigt. Was ist denn... Schmelzhütte. Rekrutierung abgeschlossen. Da braucht auch Kohle. Husa. Kohle ist unterwegs. Sehr gut. Sehr gut. Naschi, grüezi, hoi, wie geht's dir? Wie geht's dir? Alles gut? Feind in Sicht, hast du gehört, Naschi? Gibt es Befehle? Ich glaube, die sind schon. Ah, da wartet's. Soweit gut. Das freut mich doch, das freut mich doch. So, jetzt direkt auch automatisch produzieren. Einfach direkt produzieren. Von euch können wir jetzt nicht genug haben. Weil ohne euch stockt alles aufs Gröbste. Bring einen Hammer vorbei. Zack. Hinlegen. Und dann genau so machen wir das. Genau so. Ja. Ich werde dir da nicht reinreden, wie du deinen Job musst machen. Genau, ein paar Blümchen. Lasst mich durch. Okay. Ich glaube, das hat geklappt. Wo kann ich helfen? Und dann direkt arbeiten. Unser Dorf wächst. Ich finde es geil. Ich finde es geil, was sie machen da. Hey, ich kann mich nicht beklagen, Naschi, alles gut. Ausser, dass ich das überhaupt nicht im Griff habe, was da abgeht. Leben am Limit da. Aber ich glaube, ich kann meine Armee ganz langsam wieder ein bisschen aufbauen. Aber ich habe gerade vorhin habe ich schwer Mühe gehabt. Also ich habe es auch nicht im Griff gehabt. Gut, alles verbunden. Kohle wird geliefert, Stein wird auch geliefert. Wir haben hier einen Turm. Und jetzt geht es darum, die Armee langsam wieder ein bisschen aufzubauen. Wahrscheinlich muss ich noch eine Waffenschmiede haben, zusätzliche. Wenn nicht sogar zwei. Ich würde sagen, wir machen sogar zwei. Was meint ihr, Chat? Der langt einer. Lange zwei. Brauchen wir drei. Baustelle ist gesperrt. Aha. Gut. Dann an die Arbeit. Gut, Wohnhäuser. Nice. Sehr schön. Vorsicht, Lieferung. Mhm. Jetzt nimmt mich etwas Wunder. Einen Hafen kann ich nicht bauen. Ich bräuchte 5 Hämmer, ja. Die brauche ich aktuell für anders. Gut, ihr baut hier auch. Das ist nice. Ist das sowas wie die Siedler von Katan? Also, es ist eigentlich die Siedler. Ich weiss nicht, ob die Siedler von Katan etwas mit die Siedler zu tun hat. Wahrscheinlich ja schon. Chat weiss das jemand. Ich sollte nach Hause gehen. Die Familie wartet schon. 2, 3 im Ganzen, du kannst für jeden. Ja genau, das ist auch meine Idee. Darum mache ich... Wie viel habe ich nicht so viel gemacht? Ich glaube, ich mache noch eine. Ich mache noch eine. Solange Frieden herrscht, bin ich Waffenschmiede. Diese Waren sind schwer. Oh, kein Platz, Mann. Ich habe keinen Platz. Ist egal, wo ich es baue. Gut. Aber genau so, wie du sagst, dann können wir von jedem Typ herstellen. Dann haben wir einisch Brot, genau. Einisch Brot. Jesus Christ. Das läuft gar nicht, weil es weit entfernt ist vom nächsten Lagerhaus. Das ist auch geil. Habt ihr den Gildemeister gesehen? Ich bin genügend Rohstoff. Ja, aber das heisst nicht, dass es überhaupt nicht läuft. Das läuft schon, oder? Nicht? Aktiv. Aktiv. Egal. So, eine Bogen. Schild. Gut, ich könnte den schon mal umstellen. Der neue wird direkt wahrscheinlich Schild produzieren. Gut, schnell schauen, was wir hier noch machen können. Let's go. Sie versammeln sich da oben, das ist gut. So, jetzt machen wir ein bisschen Armee. Machen wir ein bisschen Soldaten. Ich sollte mal zum Ausbildungsgelände gehen. Ja, mach du das. Jetzt sind wir schon am Schlafen. Dann hören wir da auf mit der automatischen Produktion. Machen wir die drei noch. Das sollte wieder länger für ein Moment. Am Trainieren sind sie. Let's go. Niemand ist schneller als ich. Rekrutierung abgeschlossen. Haben wir hier ab? Okay, das kann ich in dem Sinne abreißen, oder? Da hat sich noch einer versteckt. Der hat so da, als würde er arbeiten in den Minen, oder? Keine Lieferung? Ja, das kann ich auch abreißen. Endlich kann ich all die abreißen mit dem Symbol, oder? Sehe ich das richtig? Ich sollte mal zum Ausbildungsgelände gehen. Was ist da? Das ist auch nichts mehr. Nein, das ist okay. Da müsste ich. Okay, das läuft. Sobald Material kommt. Ah, die Schmelze. Die Schmelze. Wo ist die? Schmelzhütte. Das ist ein bisschen langsam, oder? Haben wir denn überhaupt Fleisch? Oder wieso ist das so langsam? Ja, Kohle wird wahrscheinlich direkt immer verwendet. Ja. Oh, Chat, wie ist das schon wieder gegangen mit diesen Eseln? Wie ist das gegangen? Ah, da muss ich natürlich Zeug bauen. So ist das gegangen. Ein Bauernhof, oder? Jetzt machen wir einen Bauernhof. Feind in Sicht. Ich habe das ganze Ja, Feind in Sicht. Das ist toll. Bauernhof haben wir noch einen. Und dann schauen wir weiter. Wege bauen. Rekrutiert Esel. Ja. Verdammt. Den Weg direkt kaputt gemacht. Diese Waren sind hochwertig. So, schneller. Ja, okay, aber das ist eigentlich schon die richtige Kombination. Weil jetzt bekomme ich Esel. Ich will nicht Fleisch, ich will Esel. Aber für das brauchen wir Getreide. Verdammt. Das ist unglaublich, oder? Das ist unglaublich. Also. Und da müssen wir wieder Haufen Sachen haben. Frieden herrscht, bin ich glücklich. Wobei. Moment mal schnell. Haben wir das nicht? Das Feld ist riesig. Das hole ich nicht mehr raus. Unser Dorf wächst. Feind in Sicht. Wir können auch noch mal Getreidehof. Ich hoffe, meine Armee stirbt gerade nicht. Ich sollte nach Hause gehen. Schnell schauen. Das muss sofort ausgeliefert Das ist immer noch alles gut. Ja, sehr schön. Läuft das Business? Das ist gut. Ich bin mir jetzt echt nicht sicher, ob ich einfach gerade alles weiter produziere zu Mehl und das nachher nicht direkt zu Brot verarbeitet wird. Ist das das Problem? Müsste ich da sagen, hey, pausieren? Macht mal kein Brot. Jetzt verhungern dann sicher alle. So ein schöner Tag. Aber das ist wahrscheinlich der Grund, wieso ich keine Getreideführung habe. Jetzt! Jetzt kommt Getreide da. Mhm, interesting. Also, dann tun wir das mal vorübergehend pausieren. Fleisch haben wir, glaube ich, noch ein bisschen. Sehe ich das richtig? 93, okay, das ist gut. Und dann können wir da schnell Schmelzen beschleunigen. Haben wir Beere? Haben wir 0. He? 0 Beere. Lasagne aus... Also ich kann dir eigentlich sagen, hey, mach direkt Steaks. Eselsteaks. Okay, da habe ich jetzt endlich ein bisschen früh gebaut. Aber wir haben, ich glaube, der erste Esel ist da unterwegs, oder? Der erste Esel tut jetzt den direkt Ware liefern. Wo ist er jetzt an? Jetzt versteckt er sich, oder? Tja. Okay. Ah, so funktioniert's. Okay, ich hätte den Esel eher schaffig hier innen. Jetzt kommt er wieder raus. Jetzt machen wir den sich zu einem Träger. Also alles gut, ich habe es nicht zu früh gebaut. Das ist alles wunderbar. Wieso stehen die rum, Mann? Sie stehen halt um. Gut, also, nachher ist irgendwann der Plan, ich weiss nicht, ob wir es heute noch schaffen, hier aufräumen. Können wir da noch ein bisschen beschleunigen? Haben wir Fisch? Nein, Fisch haben wir ganz sicher nicht, oder? Wir haben ja keinen Hafen, wir haben keine Fischroute, wir haben gar kein Meer. Mal da wär's. Aber ich habe das Gefühl... Rekrutierung abgeschlossen. Das geht nicht. Da müssen wir ja wirklich schön am Meer sein für da. Wahrscheinlich wäre es da oben. Ist jemand am Schlafen da? Wir gehen hier schnell aufdecken. Und zwar hier hinten. Also wäre da unten das Meer. Wahrscheinlich ist es echt direkt da unten, oder? Würde wahrscheinlich am meisten Sinn machen. Ja, es ist 100%. Verdammt. Also, dann könnt ihr endlich alle direkt hier schnell besetzen. Es gibt nichts, was ich nicht tragen kann. Wahrscheinlich ist da unten noch irgendeine Kiste mit einer Minigun drin. Ja, genau, Clou. Schnell den Smoker. Stimmt, das Rossfleisch, das ist natürlich auch. Das muss schon sein. Für die Lasagne. Kann jede Last stemmen. Also, jetzt schnell gucken. Armee. Ja, es sieht langsam wieder gut aus. He? Sieht langsam gut aus. Schnell schauen da, Schild. Axt. Und was haben wir noch? Bogen. Wird alles produziert. Fleisch haben wir, glaub ich, genug. Das heisst, wir können überall schnell beschleunigen. Essen das Fleisch. Stellen das Zeug her. Ich glaub, der Esel ist inzwischen auch schon unterwegs, oder? Nehme ich an. Ich kann ja wahrscheinlich... Okay, dann wir auch direkt schnell zwei herstellen. Ja, jetzt kommt es langsam ins Laufen. Das hätte ich halt am Anfang sollen machen. Ich habe alles überstürzt mit meiner Mini-Armee. Rekrutierung Brauchen wir noch mehr? Brauchen wir noch mehr Wohnhäuser? Machen wir doch, oder? Ja, was ist jetzt da? Da, das Meer! Das Meer! Rekrutierung abgeschlossen. Also, let's go. Wow. Okay, das hätte ich halt auch am Anfang sollen machen. Fischerhütte. Ah, gut, das ist nicht zu früh. He? Und die gehen jetzt bauen. Ja. Könnt ihr bitte schnell da hinten aufdecken? Das wäre super. Da. Ich liebe Arbeit. Ich liebe Arbeit. Da haben wir noch. Da haben wir auch noch etwas. Ja. Das kannst du dir jetzt gut schnell anschauen. Ich kann die Bewegung gut gebrauchen. Feind in Sicht. Ja. Wo denn? Aber ich finde es gut, haben wir hier unsere Ruhe. Dank der Türme wahrscheinlich. Es ist schwärzer als Kohle. Ob wir jemals unsere Vorfahren finden? So, machen wir das noch hin. Und dann bauen wir hier noch schnell eine Fischerhütte. Wait a second, ist jetzt das gut da? Ich glaube, das ist gut. Ich weiss nicht, was die rote Flagge genau bedeutet. Was lachst du so blöd? Gut. Dann, was ich jetzt auch noch direkt mache, wenn es denn geht. Aber das wird nicht gehen. Schwierig. Okay. Der Hafen ist Können wir uns nicht leisten. Aber so können wir immerhin mal Fisch machen. Das war auch mal irgendwie noch etwas gewesen, was wir können brauchen können. Ich weiss zwar nicht wo. Feind in Sicht. Ja. Wenn ich alle anwähle, in welcher Reihenfolge tut das denn machen? Abwechslungsweise. Sehr gut. Pini, Ausrufezeichen, Pini. Bist du wieder da? Bist du wieder da? Ich habe noch gefragt, hast du Geschenke bekommen, Pini? Ich sollte nach Hause gehen. Die Familie wartet schon. Ja, Kohlen ist auch immer so das Problem. Brauchen die Fisch? Ah, die brauchen Fisch. Okay, das ist es gewesen. Ja, Brot haben wir, glaube ich, auch. Okay, Brot sollten wir tatsächlich ein bisschen haben. Die Produktion kann ich endlich auch wieder anschmeißen, oder? Ich glaube, ich werde noch schnell da mit den Eseln machen und nachher, ab jetzt gibt es Fleisch. Ab jetzt gibt es Lasagne. Lass mich durch. Ich geh's ruhig an. Gut, also so langsam wird es was mit unserer Armee. Gefischt wird auch. Sehr gut, sehr gut. Wenn wir sonst noch etwas brauchen. Haben wir irgendeine Beere? Ich liebe diese Lieferungen. Gut, könnte man. Was fehlt uns da? Egal. Ja, vom MV. Und der Nicole, mega cool. Was hast du bekommen? Also musst du nicht erzählen, aber es nimmt mich halt wunder. Okay, alles gut, alles gut. Bin ich gespannt, bin ich gespannt. Ich kann so gut wie alles bauen. Okay, das ist sehr gut. Was gibt's? Chat, ich habe langsam keine Zeit mehr. Das finde ich ein bisschen doof. Aber so eine Viertelstunde mache ich schon noch. Ich muss eben dringend noch weiter heim. Ich bin halt kein Speedrunner, hä? Ist da sonst noch jemand rum? Ja. Alle sind am Schlafen, Mann. Das gibt's ja nicht. Sind da bitte besetzt. Ja, und du tust jetzt so, als würdest du etwas bauen, oder was? Ah nein, du bist auch am Besetzen, sehr gut. Ich habe einfach immer das Problem, dass ich habe wahrscheinlich auch zu wenig Lagerhäuser. Aber für mehr Lagerhäuser habe ich sowieso keine Ressourcen. Ich habe sowieso ein riesen Ressourcenproblem irgendwie. Aber tönt bitte eher 3 da schnell sondieren. Eine echte Herausforderung. Schauen wir mal schnell, was wir da noch haben. Armeecheck. Gut, Armee wäre grösser. Ich bin unterwegs. Bereit, dem Volk zu dienen. Es wird produziert, sehr schön. Ja, ich glaube, wir haben es in den Griff bekommen, Chat. Wir haben es in den Griff bekommen. Ich hätte es nie gedacht. So, jetzt zeigt mal die Esel an. Jetzt habe ich da doch so Esel gebaut. Wo sind jetzt die? Was haben wir mit denen gemacht? Ah, da. Ja, aber... Ob wir jemals unsere Vorfahren also. Rohstoffe gefunden. Schwierig. Man erwischt sie leichter, indem man sie überrascht. Clou schon. Weil ich sie so nicht im Griff habe. Das habe ich schon gemerkt, dass ich dich triggere mit dem. Ist halt das auch nicht wirklich die Art von Spiel, die ich sonst spiele. Gell? Gibt's was zu tun? Ja, das glaube ich dir sofort. Dafür gehen wir mal ein Rainbow Six Siege spielen. Dann kannst du mich triggern. Das ist meine Welt. Ja, es läuft, oder? Wir warten jetzt endlich noch mal, bis unsere Armee gross genug ist. Ich kann noch ein paar Wohnhäuser bauen. Nein, kann ich nicht. Oder schon? Ja, also im Moment habe ich halt null Rohstoffführung. Ich kann Holzfällerhütten bauen, bringt uns aber nichts. Wobei, die könnte man auch beschleunigen. Nur noch eine Lieferung. Ja, die Fische sind uns jetzt aber... Ja gut, Fische haben wir wahrscheinlich. Nehmen wir wieder raus. Gibt es Befehle? Nein! Ich hoffe, wir sind da draußen. Läuft das jetzt? Stein! Ja, keine Ahnung, wieso nicht? Nein, kann ich ja nicht. Geht halt nicht. Ja, wenn wir noch schnell einen Angriff wagen, Chat, was meint ihr? Ich glaube, ich gehe zum Strand. Schnell auf die Uhr schauen. Wie sieht unsere Armee aus? Wir sind bereit! Die können wir noch schnell durchproduzieren. Was kosten die? Okay. Kann ich die schnell pausieren da? Bringt mir das überhaupt etwas, wenn ich sie pausiere? Das muss sofort ausgeliefert werden. Rekrutierung abgeschlossen. Ja, wir haben schon. Die Armee kann sicher etwas, oder? Was meint ihr, der Chat? Angreifen. Feierabend machen. Wo habe ich eigentlich so einen grossen Holzverbrauch? Das checke ich aktuell noch nicht. Ein herrlich frisch. Ich sollte zum Ausbildungsgelände gehen. Wobei... Ja, mal schauen, mal beobachten. Pausieren bitte. Gut. Mal schauen. Ich glaube, ich starte jetzt meinen Angriff. Ich mache jetzt das Chat. Ich gehe da aber direkt über. Ja, wobei, da sind halt auch ein paar Dudes. Was machen eigentlich hier da? Was tut ihr denn? Braucht ihr Schutz? Natürlich. Könnt ihr bitte aus dem Weg? Wir sterben zuerst noch ein. Also, ich komme jetzt schnell mit. Genau, kommen alle mit. Ui, okay, das sind ein paar. Hm? Feind in Sicht. Feind in Sicht. Feind in Sicht. Okay, ist vorbei mit Tschüss. Also, wir greifen bitte an. Feind in Sicht. Wow. What is happening? Also, ich komme halb von da unten, oder? Bitte, wehret euch. Haben Sie es im Griff? Meine Armee steht mir schon wieder weg. Oder? Ich glaube, meine Armee ist schon wieder klein geworden. Hey Muck Live, grüezi wohl, wie geht's? Schön, dass du da bist. Ein bisschen Noob-Gameplay im Siedler. Die Pflicht ruft. Natürlich. Komm, bitte. Jetzt greifen doch nicht die Gebäude an. Jetzt kommen wir da hin. Pfeile bereit! Angriff! Ja, ich spiele es schon auch gern, aber es muss auch super gemütlich sein. Ich will nie, das ist schon fast ein bisschen stressig für mich. Vor allem ist meine Armee schon fast wieder weg, oder? Und er schickt halt immer wieder nach. Er hat jetzt genau gleich viel Zeit gehabt wie ich, um seine Armee aufzubauen. Oder? Merkt man halt einfach. Ja, also ich glaube, das war definitiv kein Erfolg gewesen. Jetzt kann ich noch schnell schauen, kann ich ein bisschen nachproduzieren. Ja, die machen wir jetzt noch schnell und dann versuchen wir noch mal schnell. Gut, ich kann in dieser Zeit schon mal irgendwie da führen. Weil sonst hört es nicht auf, oder? Sonst hört es nicht auf. Gibt es was zu tun? Mir tut alles weh. Ich brauche eine Pause. Feind in Sicht. So. Wir gehen jetzt genau dort hin, wo die immer herkommen. Feind in Sicht. Ich muss Feierabend machen. Feind in Sicht. Welches Spiel spielst du gern, Muck? Was ist dein Favorit bei RTS? Befehl erhalten. Rekrutierung abgeschlossen. So, jetzt haben wir halt da noch den Turm, oder? Können wir da unten durch? Ja, jetzt greifen sie wieder den Seich an. Feind in Sicht. Feind in Sicht. Natürlich. Lasst euch jetzt nicht beeindrucken von dem da. He? Feind in Sicht. Feind in Sicht. Ja, kann ich durchspazieren, da machen wir kaputt. Da kommen nämlich seine kleinen Truppen immer raus. Einen ist kaputt machen, bitte. Oh shit. Geht bitte aus dem Radius vom Turm raus. Pflicht ruft. Und jetzt greifen bitte das an. Und nicht das andere Gebäude. Wo bin ich im Radius? Das ist, glaub, gut. Ja, easy, Massi. Hey, schön, bist du dabei gewesen. Schönen Abend noch wünsche ich. Bye, bye, tschüss, Massi. Hey, schöne Ostern. Ja, hey, auf jeden Fall. Alle, die gehen müssen, ich wünsche euch ganz schöne Ostern. Alarmstufe Rot 2. Kommen. Oh, was machen meine Leute, Mann? Command and Conquer. Sehr, sehr, sehr geil. Habe ich früher angespielt. So, übrigens, jetzt haben wir da mal das Ding weg. Jetzt haben wir halt da den nächsten Turm, oder? Das ist nicht so verrückt einfach. Ich bin halt nicht stark gegen Gebäude. Ja, Befehle erhalten, aber ihr wisst halt nicht so recht, was ihr mitmachen. He? Haben wir auch mal schön in den Turm rein. Ja, wir müssen halt. Wir müssen halt. Oder müssen wir da schnell raus aus dem Radius? Solange er schiesst. Ja, komm, genau, greift schnell das Gebäude an. Während er das da macht. Und jetzt können wir, glaube ich, rein, oder? Jetzt ist, glaube ich, gut. Mein leichtester Auftrag heute. Feind in Sicht. Und nachher tun wir da noch das Dorfzentrum plätten. Dann ist gut. Unsere Armee wird angegriffen. Unsere Armee ist jetzt wahrscheinlich weg. Wir sind bereit. Ich muss mich ausruhen. Nur noch eine Lieferung. Greift sein Dorfzentrum an. Ich sage dem jetzt einfach Dorfzentrum-Chat. Ich bin da im Age of Empires Modus. Feind in Sicht. Ja, nachher ist schon gut. Nachher kommt die Kampagne abgeschlossen, oder? Das muss sofort ausgeliefert werden. Was sind wir am Ausliefern? Oh. Okay. Unsere Armee wird angegriffen. Ja, von wem denn? Ah, ja gut. Ah, der Turm. Oh, shit, ja, gell. Ah, shit. Ja, sie halt manuell selber steuern. Hm? So, tut es. Tut es. Feind in Sicht. Solange Frieden herrscht, bin ich glücklich. Sind nur ein paar blaue. Wow. Schnell. Wo muss ich jetzt noch hin? Die Pflicht ruft. Jetzt muss ich noch dort rauf. Schaffen wir das noch? Das ist sicher die nächste Armee, die wir besiegen müssen, oder? So, wo sind die schlafenden Leute? Da sind wir, Die Gesandten wollten, genau dass ich hier warte. Geht bitte schnell das Eich holen. Da. Da gibt es x Sachen, die ihr holen könnt. Muss ich das überhaupt separat anklicken oder machen sie das automatisch? Oh! Das ist natürlich ein bisschen doof, hä? Wo ist meine Armee? Ja, okay. Wahrscheinlich laufen sie jetzt genau ins Ding rein, oder? Aber wahrscheinlich dauert es einen Moment. Ich bin verletzt. Ich bin unterwegs. Schnell. So. Ist nur ein Kratzer. Ist nicht da, wo ich will. Hey, habe ich jetzt geschickt, ist das richtig? Holt da einfach mal zuerst den Seich da. Oh, aha, sorry. Ich habe in dieser Gruft ein altes Wandgemälde gefunden. Nun muss ich die Möglichkeit in Betracht ziehen, dass wir gerade den Spuren unserer Vorfahren folgen. Sehr gut, Clou, sehr gut. Als ich noch klein war, zeigte mir mein Vater Artefakte und Zeichnungen. Aber ich muss Nachforschungen anstellen, um sicher zu sein. Die Maru haben einen versunkenen Tempel erwähnt, der hier irgendwo sein soll. Vielleicht gibt er mir Antworten. So, Kampagne abgeschlossen. Ja, nein, es geht natürlich weiter. Aber wir können ja speichern. Ich mache zwar nicht weiter. Nicht auf On-Stream. Vielleicht sonst mal. Ich kann vielleicht mal auf meinem Kanal mal schauen. Aber ich glaube, wir sind erfolgreich gewesen. Würde ich jetzt mal behaupten, das war ein Erfolg. Und jetzt muss ich dringendst weiter, Chat. Dringendst. Speichern, speichern. Spielstände. Speichern. Let's go. So. Holy shit. Ja, der Anfang war sehr holprig. Den Anfang habe ich völlig verkackt. Dann habe ich mega lang gebraucht, bis ich die Armee wieder auf Vordermann hatte. Ich glaube, wir würden relativ schnell zu dem Punkt kommen. Gute Nacht, Troy. Ah, es ist noch ein bisschen früh. Es ist noch ein bisschen früh für die Nacht. So, lieber Chat, schön, sind ihr dabei gewesen. Ich muss mal schauen, was es nächstes Mal gibt. Ich muss noch irgendein Spiel finden. Holy moly. Aber lasst euch überraschen. Ich glaube, ich bin nächste Woche schon wieder um, aber ich kann es noch nicht garantieren. Ich muss das zuerst auch noch prüfen. Es ist jetzt nicht mehr jede Woche. Ich würde jetzt mal sagen, so ein-, zweimal im Monat bin ich jetzt für euch da und zocken. Oder mache den Tech Talk, der sich auch verschoben hat. Troy wünscht dir noch ganz einen tollen Abend. Hey, das wünsche ich dir auch, das wünsche ich euch allen auch. Pini, vor allem dir, hey, feiern noch deinen Geburtstag und so. Genau. Clou, merci vielmals, gleichfalls, danke. Und am Freitag ist natürlich kein Stream. He? Und in diesem Sinn wünsche ich euch allen noch schöne Ostern. Ich, wenn ihr mich wieder seht, diese Woche nachher, am Samstag bin ich auf meinem Channel live, twitch.tv/troyhammeren. Schaut doch mal vorbei, wenn ihr mehr so noobiges Gameplay wollt. Und viel Gelaber gibt es halt bei mir. Danke, dass ihr da gewesen seid. Hey, merci. Hammeren! So, habe ich alles gesagt? Ja, ich muss dringend weiter. Also hey, liebe Leute, schönen Abend, schöne Restwoche, schöne Ostern. Macht's gut zusammen. Bye bye.